Mattersberger René mannt 3 gegen Schwabi Hans in Söll. Schwabi Hans in Söll gegen Mattersberger René. Normalsieger der Holzer Philipp aus Matrei in der Zeit von 3:36 und ist somit Erster in der Klasse 2. Und Zweiter der Hauser Andreas vom Zillertal. Liebe Leute, ihr dürft einmal klatschen für die zwei. Dann in der Jugend haben wir noch die Entscheidung ausstehend um den zweiten und dritten Preis, der Illner Hubert Bockau gegen Hauser Martin, Zillertal. Also Illner Hubert Pongau gegen Hauser Martin, Zillertal. Ja, ich hör grad von der Rosi, die strenge Stimme, es ist Endschaltschluss im Hochbahn. So, da haben wir wieder Schwabi Hans, unser Vorstand, mit einer Gewaltleistung gewinnt er den Kampf in der Zeit von 1:31.